Tja. Okay, da san nämlich Flaschen. Wer immer dacht. Ach, das is das Klavierrätsel. Doch, da darfen Flaschen alle. Ja. Ich bin mir ziemlich sicher, dass einfach da auf diesem Tisch eine Flasche steht. Das is echt madig. So, das Rätsel da, das is lustig. Mache mer's erscht einmal extra falsch. Damit mer das einmal gehört haben. Ich weiß es noch, beim ersten Teil, da spielt sie für Chris auch. Und sie musste da die Mondscheinsonate da ewig üben. Stimmt, ja. Ja, is schad. I'll go check over there. Okay. Beide ringen mit dem Tod, aber spielen noch Klavier. Billy is the man. Oh, da draußen müssen doch wenigstens Molotovs sein, Flaschen. Was da draußen, glaub ich. Was is denn das? Magnum-Munition, ja. Wieder bloß ein Schuss. Ja, ja, ja. Das müssen jetzt acht. Ich glaub, irgendwie hab ich das Gefühl, dass uns das Spiel ein bissel bescheißt. Da is noch Flaschen. Muss ein bissel schnell die Flaschen holen. Oh, in dem Spielmodus, da bist du ja voll auf die scheiß Molotow-Cocktails angewiesen, ey, ohne die, da warst du voll verratzt. Aber es is ja echt interessant, wie da auf schwierig is. Also das is für echt, das is von alle Resident Evil, wo ich kenn, der heftigste Normalmodus. Ja, ich mein, das is auf leicht is das genauso, dass wenn du am Leech dort stehst und der explodiert, dann bist du sofort auf Gefahr, wenn du topfit warst. So. Du hast die Batterie aus, aber durchs Klavierspielen geht's trotzdem nochmal auf. Ja. Come on. Wieder so schön bei dem anderen Leech vorbeigelaufen und dann kacke bei dem voll Granate ab. Ich hätt die Rebecca in den anderen Raum ausschicken sollen. Ja, jetzt sind da die blöden Zombies, die blöden Dinger. Ja, die können die nämlich auch umbringen, jetzt wenn du auf Gefahr bist. Das is mir nämlich auf easy schon passiert. Meine Nerven liegen blank, ohne Scheiß. Wo gehen wir als erstes hin? Links rein. Jetzt vorwärts. Da, oder wie? Ja, die andere, die weiter weg ist. Mir war das jetzt sehr recht, wenn da nirgendswo Viecher waren. Das wäre mir äußerst. Ja, aber das sowieso nicht überlebst. Nein. Ja, aber reinhauen, jetzt schon rein. Ist ja nutzlos. Ja, aber jetzt ist nichts passiert. Aber er scheint nicht einmal sicher zu sein, oder? Oh, Kräuter, guck. Hat sich meine Intuition doch bewiesen. Und weiterhin spielen wir am Limit, meine Damen und Herren. Ein Kraut liegt noch in der Dings, in der Eingangshalle. Ein Kraut für zwei Personen. Sie eigentlich auch teilen können. Das find ich bei Resident Evil 5 geil. Dass wenn du die nebeneinander stellst, dass beide heilst. Ah, ja, genau. Das find ich cool. Ah, noch mehr Flasche. Oh, hey, ole, ole. Aber die Flaschen nimmst du da dazu? Normal schon, gell? Dann mischst du jetzt einmal die Kräuter und gibst es ihm. Nicht hastig klicken. Kombinieren. Das wäre jetzt fatal, wenn man ein Kräuter verschwenden würde. Austauschen. Ah, siehst du, schon sieht die Welt wieder rosiger aus. Ja. Bist du nicht mehr? Weiter bin ich nicht. Stimmt auch wieder. Zwei Personen geheilt und nichts ist gelaufen. Ja, ich erwarte irgendwie in jedem Raum irgendwie so ein Item, wo ich weiterkomme, weißt du. Oh! Ich hab's gewusst, dass der rauskommt, der Sack. Das ist mir nämlich auch, beim ich ozockt hab, auch schon passiert, dass er plötzlich im Gang herausgestanden ist. Da kommt er doch erst aus den Toiletten da in den Raum rein, wo die Toiletten sind, der erste, dem du begegnest. Und wenn du ausweichst, dann kommst du nochmal in den Gang draußen rein, dann steht er im Gang draußen. Ich lauf jetzt an den Leech, da wo ich nimmer vorbei muss, die lauf ich jetzt vorbei. Also, ja. Nur die, wo ich mal öfters vorbei muss, die mach ich platt. Das ist mir jetzt alles ein bissel zu gach. Billy? Billy? Aha, auf inaktiv. Billy, mach mal. Michael Jackson move. I got the power. Grad noch rechtzeitig rückwärts geklatscht. So. Oh, Baby. Hä? Ah, okay. Wissen Sie eigentlich schon wieder Vorsicht? Ja. Ach, der Leech. Der hat nicht mitgegeben. Hat er die auch nicht mitgegeben? Du gibst dir das ja nicht, oder? Nein. Der hat kein Gift, der hat Säure. Wer hat jetzt da das kreislige Ding dabei? Austauschen. Ah, Depp! Das kriegt sie, glaub ich, auf die Reihe, die Gutste. Ja, haben wir schon zwei Tafeln. Jetzt brauchen wir nur noch nach Adam Riese eine. Wo ist jetzt die gleich wieder? So. Jetzt erstmal wieder in die Eingangshalle. Da fühl ich mich am wohlsten. Ah, ich weiß, wo's weitergeht. Und ich weiß auch, wo die dritte ist. Ja. Die nervlichen Placken, mir rutscht schon bald der Joypad aus der Hand. Und du schießt nicht auf die Igel, Billy, komm. Zielt er schon wieder. Na, danke. Ablegen, ja. Dann holen wir uns diesen Kanister. Hab ich jetzt einen Kanister? Ja. Irgendwo hab ich das Gefühl, dass ich noch Flaschen übersehen hab. Ja, stimmt, der eine Tisch, wo ich gesagt hab, dass da normalerweise Flaschen drauf sind. Ich glaub, dass da irgendwie, also entweder ist das ein Zufallsgenerator oder das gehört so, oder irgendwie bescheißt das Spiel grad. Der eine Schuss bei der Magnum-Munition, der kommt mir spanisch vor. Und dass die Flasche nicht unten gestanden ist. Ablegen, ja. Okay. So, dann gehen wir in ein ganz neues Areal. Da weiß ich zumindest, dass da normalerweise kein Viech ist. Nix, Mizi, geh weg. Kräuter liegen da nicht zufällig? Na gut, die. Weg, na gut, die. Keine Kräuter, oder? Die Dosen. I'll check it out. Okay. So, dann haben wir da bei Resident Evil funktionieren Aufzüge nämlich immer alle mit Batterie. Und ich mach jetzt da einen Cut.